अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इस वक्त भी मैं आपको सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की रवायात पेश करूँगा जो उनकी बैत के साथ ताल्लुक़ रखती हैं। पहली रवायत है हज़रत मोहम्मद शाह साहब की। बयान फरमाते हैं कि मैंने पहले वाक़यात में इससे पहले को वाक़यात लिख चुके हैं, अपने जहाँ से ये हवाला लिया आगे से चलता है। Er hat bereits vorher über bestimmte Dinge berichtet und diese Stelle, worauf sich das bezieht, die wurde in dem Buch bereits erwähnt. Bevor er Ahmadi wurde, war er in Ludhiana auf der Ludhiana-Station und hatte dort schon geschrieben gehabt, dass er Bayat macht. Er hat vorher sich selbst überlegt gehabt, ich bin Sayyid, ich bin Nachfahre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und es ist nicht notwendig, dass ich an der Hand eines dritten Bayat mache. Und trotz dessen, sagt er, obwohl ich den verheißenen Messias al-Islam als rechtmäßig anerkannt habe, habe ich nicht die Notwendigkeit gesehen, dass ich das Bayat mache. Für eine kurze Zeit war diese Überlegung in seinem Kopf, aber in jeder Majlis, in jeder Sitzung, wo er gesehen hat, dass der verheißene Messias angesprochen wurde, dass über ihn gesprochen wurde, hat er sich das mit Ruhe angehört und jede Sitzung, in der es gegen den verheißenen Messias zuging, aus der hat er sich sofort entfernt. An einem Tag hat er sich von jemandem anhören müssen, dass er nicht ohne Pir und ohne Murshid ist, und er hat gesagt, das ist wie eine Anfeindung und ich bin selbst ohne Pir und ohne einen rechtmäßigen Führer in der Religion. Und es gab bereits Sayyids, also Nachfahren des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die an der Hand von Nicht-Sayyids Bayat gemacht haben. Aber ich habe dieses Wissen vorher aufgrund meiner schwachen Vernunft nicht ergründet. Aber um das Ziel erfüllt zu bekommen, habe ich angefangen, Duas zu machen und mich darum zu bemühen. Mein Ziel war es gewesen, dass ich einen Sayyid, einen richtigen Meister, einen Murshid bekomme, der Richtige ist. Ich habe daraufhin meine Wirds, meine Duas gemacht. Ich bin an
verschiedenen Orten, in Flüssen, in Friedhöfen und unbekannten Orten, in Einsamkeit bin ich hingegangen und habe darüber gesprochen und was nachgesonnen. Ich habe manchmal 40 Tage lang mich zurückgezogen und eines Tages habe ich in Kraftlosigkeit bin ich eingeschlafen und dann habe ich jemanden gesehen, der mir erklärte, dass du einen Murshid sehen wirst. Vor ihm sind alle anderen Murshid, alle anderen religiösen Anführer nichtig. Und inshallah, du wirst ihn finden. Und schlussendlich im Jahre 1905 habe ich dann in einer Nacht gesehen, sagt Sayyid Saab, dass ein großer Platz ist, der sauber gemacht wurde, der geheiligt worden ist und wie eine große Jalsa-Gah. Und dort ist eine Bühne, die höher gestellt ist und die ist bereit, so wie sie bereit gemacht wurde für einen König. Und mir sagt jemand, hier ist da die Versammlung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wird heute seinen Sohn auf den Thron setzen. Und ich bin sehr erfreut und renne sehr nahe zu dieser Bühne. Und außer Atem erreiche ich diese Bühne und in kurzer Zeit später erfüllt sich dieser große Platz von lichterfüllten Gestalten, von lichterfüllten Gesichtern und alle schauen nach oben. Und wo alle nach oben schauen und ich auch nach oben schaue, sehe ich, wie Flugzeuge nach unten kommen. In manchen sind zwei Männer oder manche Frauen und Männer oder auch manchmal zwei Frauen. Sie gehen ganz langsam in die Nähe des Bodens. Und ich weiß von mir aus, das ist der und der Prophet, das ist der und der Prophet. Und die Ummahatul Mu'minin, die rechts, Mai Saiba, Hawa, Eva, Maria, Hazrat Fatima, alle sind anwesend. Und auch die Ummahatul Mu'minin, die Mütter der Rechtsgeleiteten, alle sind da. Und das ist ein Tag wie an einem Freitag in der Masjid Aqsa, zur Zeit des zweiten Khalifen, so wie auf ihn gewartet wurde. Und manchmal haben wir in Richtung des Himmels geschaut und wir denken, irgendwann werden doch auch der Vater und der Sohn kommen. Und in diesem Gefährt, was vom Himmel herunterkam, waren zwei Männer, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der verheißene Messias alaihi wasallam. Neben der Bühne waren zwei Sitze gewesen und Mirza Sahib und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben Assalamu alaikum wa rahmatullah gesagt. Und die erste Ansprache war von dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wo er sagte, ich möchte meinen Sohn, über den ihr vorher schon Bescheid wisst, auf den Thron setzen. Und dann hat der Hazrat Mirza Sahib seine Ansprache gehalten und ich habe gesehen, dass es der Mirza Sahib war, den er bereits auf der Station von Ludhiana gesehen hatte. Und am zweiten Tag, als er das schon wusste, als er sich vergegenwärtigen konnte, was die Stellung des Sayyid ist, sobald er aufgestanden ist, hat er den Brief für das Bayat geschrieben und hat gesagt, mögen tausende Segnungen und dem verheißenen Messias al-Islam zuteil werden. Ein anderer Gefährte schreibt, dass er im Jahr 1903 oder 1904, als die große Seuche ausbrach, er hat darin Bayat gemacht in den Tagen, wo es sehr heiß gewesen ist. Zuerst hat sein Vater Bayat gemacht. Er war Musi und ist in Bashti Maqbara begraben. Er hatte in dem Traum gesehen, dass er einen Zaun hat, wo drei Wachteln in dem Zaun, da sieht er drei Wachteln. Das heißt,
dass alle drei deine Söhne, das wurde interpretiert von jemandem und der sagte, alle drei deiner Söhne werden auch Ahmadis werden und die sind dann auch Ahmadi geworden. Also Maulvi Sher Ali Sahib schreibt, dass er im Jahr 1906 Bayat gemacht hatte. Es ist ein anderer Maulvi Sher Ali Sahib, nicht der, der das übersetzt hat, den Koran. Und er sagt, als ich Maulvi Muhammad Ali Sahib aus Maulvi von UP, der war, von ihm schon erfahren hatte, und Maulvi Jalaluddin Sahib hatte über ihn schon Bayat gemacht gehabt, und Maulvi Ali Sahib hat dann auch den Wunsch geäußert und er hat 40 Tage lang selbst Yach Vidoach Birni dieses Wird immer wieder gesprochen, dass er ihm gesagt wird, ob derjenige, der heute die Behauptung des Prophetentums aufstellt, ob der wahrhaftig ist. Und da gab es verschiedene Leute, die diese Behauptung hatten, aber es wurde ihm dann erklärt, dass in einer Nacht wurde ihm gesagt, derjenige, der selbst behauptet, dass er derjenige ist, der ist der Wahrhaftige. Und am dritten Tag, wo er dieses hintereinander in den Träumen hat er dann gehört, dass derjenige in einer Stimme, dass derjenige, der in Qadian das Prophetentum angekündigt hat, dass er der Wahrhaftige ist. Hazrat Sheikh Muhammad Hayat Sahib Bogab erklärt, dass im Jahr 1903 er auf der Hand des Messias Islam Bayat gemacht hat. Maulvi Nur Muhammad Saad auf Mangat hatte ihn Tabligh gemacht und Sheikh Sahib sagt, dass ich im Traum gesehen habe, dass ich im Hof meines Hauses stehe und etwas wie der Mond ist an mir vorbeigegangen und es wurde mir gesagt, das sind die Qadianis. Und bereits im Traum sagt er, das kann doch nicht richtig sein und ist aufgestanden. Er hat zu Maulvi Nur Muhammad Sahib den Traum erklärt. Er sagte, alles was außer dem Traum dich erreicht hat, das ist satanisch. Daraufhin hat er Bayat gemacht. Der Sohn von Qadir Bakhsh Sahib erklärt, dass er im Jahr 1906 nach Qadian kommen wollte. Er hatte den Wunsch verspürt, dahin zu kommen. In seiner Familie war nur sein Onkel, der Onkel mütterlicherseits, und seine Söhne, sein Sohn, er war auch Ahmadi gewesen. Noch besser war noch religiöser war die Mutter dieses Cousins gewesen. Die sind auch Ahmadi geworden. Er hat von seinem Onkel Koran gelernt und hat von ihm vieles gehört. Er hat gesagt, du bist für mich wie mein Sohn, Abdullah. Und hör zu, was ich dir sage. Die Menschen sagen zu Mirza Sahib viele falsche Dinge, aber trotzdem entwickelt sich die Gemeinde weiter. Deswegen musst du dir vergegenwärtigen, desto mehr Dünger und Fäkalien auf einem Feld verteilt werden, desto besser wird anschließend die Ernte. Und durch die Anwesenheit oder die Nähe zu Personen, die den Messias Islam geliebt und geschätzt haben, bin ich auch Ahmadi geworden. Seine Tante, die Frau seines Onkels, sie hat oft gesagt, wir möchten auch dich nach Qadian mitnehmen. Und sie meinten, eine Fahrtrichtung bezahlen wir dir und eine Fahrtrichtung bezahlst du selbst. Und er hat jeden 8. Tag ein Paisa. Das hatte einen gewissen Wert, das war sein Taschengeld. Und er hat jeden Monat 4 Paisas, ein Anna nennt man das, gesammelt. Und er weiß nicht mehr, wie viel Annas er gesammelt hatte. All die hat er seinem Mamu, seinem Onkel gegeben. Und alles andere hat der Onkel von ihm selbst dann gestiftet. Ihm wurde erklärt, dass er eine gewisse Opferbereitschaft darbringen muss, wenn er den Messias Islam besuchen möchte. Und im Jahre 1907 hatte er eine ganz kleine Summe zusammen. Natürlich hat den Großteil der Summe sein Onkel gestiftet.
कि यहाँ आकर हकीकी मुसलमान हुआ और जमात में दाखिल हुआ। Die Schwester von Abdullah, sie habe ich nach Qadian gebracht und habe dort dann, war auch seine Schwester gewesen, weil sie beide die gleiche säugende Mütter gehabt haben, und dort ist er zum richtigen Ahmadi geworden, zum richtigen Muslim geworden. Ein anderer Sahabi hat gefragt, seinen Vater gefragt, wir wissen doch bisher nur, dass der Messias, der Sohn Marias, dass er noch am Leben ist und nicht gestorben ist. Und sein Vater erklärte ihm, ich habe ihm am Fluss Ravi erklärt, dass dort 2 Zelte sind. Ein Zelt ist das Zelt des verheißenen Messias, Islam, und das andere das des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und ich bin in das Zelt des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam eingetreten und habe gefragt, was ist das für ein Mann, der jetzt die Behauptung aufgestellt hat, dass er der Messias dieser Zeit ist. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam entgegnete, das ist ein sehr fähiger, sehr besonderer Mensch. Und 3-mal wies er ihn mit dem Finger an und sagte, der weiße Messias Islam ist rechtschaffen, und deswegen wird darüber nicht weiter diskutiert. Und deswegen hat der Vater seinem Sohn erklärt, für mich ist diese Erklärung ausreichend, deswegen habe ich Bayat gemacht, und die Frage nach dem Leben oder dem Tod Isa stellt sich für mich gar nicht. Der Sohn von Nabi Bakhsh Sahib, Ghulam Din Sahib, erklärt, dass das dritte Ereignis nachdem die Seuche ausgebrochen war, dass er von Shikar Machia sind 5, 6 Frauen, obwohl es sehr, sehr kalt und regnerisch gewesen ist, nur aufgrund der Angst vor der Seuche zum verheißenen Messias Islam gekommen. Der verheißene Messias Islam ist sehr dankbar denen gegenüber umgegangen, und hat denen neue Kleidung organisiert und war sehr gastfreundlich, weil es kalt gewesen ist. Er hat auch ein Feuer anzünden lassen, und als sie dann mit ihm gesprochen haben, haben sie gesagt, wir möchten das Bayat machen, das Gelübde ablegen, und der verheißene Messias akzeptierte. Maulvi Sahibs Frau hat Assalamu alaikum, die Botschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dem verheißenen Messias, überbracht, so wie es in der Hadith heißt, dass ihr meinem Messias meinen Salam ausrichten sollt. Daraufhin war Hazur, der verheißene Messias, sehr erfreut und sagte, diese Botschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat noch nie jemand bis jetzt mir gegenüber geäußert, obwohl viele Bayat gemacht haben. Sie haben für die Segnung dann von Hazur etwas verlangt und es auch bekommen. Chaudhry Hayat Sahib, der war auch Muballigh in Ungarn gewesen. Er erklärt über seinen Vater, über Hazrat Chaudhry Karamdin Sahib Raziyallahu Ta'ala Anhu. Also so wie sein Vater das ihm erklärt hat, so schreibt er das. Chaudhry Karamdin Sahib sagt, dass als wir wussten, dass der verheißene Messias nach Jhelum kommt, hat seine Mutter im Traum gesehen, dass der Mann, der jetzt nach Jhelum kommen wird und wo so viele Menschen ihm feindselig eingestellt sind, dass er wahrhaftig ist. Und deswegen hat die Frau ihrem Mann, also seine Mutter, seinem Vater erklärt, geh dahin, und es wäre sehr besonders die Situation, wenn du dort Bayat auf seine Hand machst.
Einen Tag vorher sind wir schon zur Bahnstation gegangen. Es war ein Tag vor der Gerichtsverhandlung und schon morgens hat seine Mutter seinem Vater bereits frisches Brot gemacht und er hat das zu sich genommen und ist nur unter Schwierigkeiten in das Gerichtsgebäude gekommen, weil so viele Leute den falschen Messias sehen wollten. Auf dem Gebäude des Deputies waren schon Ahmadis und die haben dort auf Punjabi gesagt, oh du Menschen, oh ihr Menschen, der Messias, auf den gewartet wird, er ist gekommen, oh der falsche Messias, das hieß der falsche Messias und Mahdi ist gekommen, die Zeit ist gekommen und es reicht, ihr sollt an ihn glauben. Und als die Ahmadis aus Karinga, aus der Stadt Karinga, dort schon vorher da waren, weil es um Vorbereitung des Essens und so weiter ging, kam Hazur nach 2 Minuten aus dem Raum wieder raus und es wurde mitgeteilt, dass er freigesprochen wurde und er saß auf einer Kutsche in Richtung der Bahnstation. Er war sehr verwundert, wie er in die Nähe von Hazur kommt und wie er an der Hand von Hazur Bayat machen kann. Er weiß nicht, wie Hazur sich bewegte, welchen Weg Hazurs Kutsche genommen hat. Er ist direkt zu Fuß zum Bahnhof gegangen. Egal wohin er schaute, waren nur Menschen. Die Polizei hat versucht, ihn alle von dort wegzubewegen. Ein Mann namens Abdullah, der Schaffner war, der auch bekannt war in Kabaddi, er sprach ihn an, organisiere etwas, dass mich niemand von hier entfernt. Ich möchte den Verheißenen Messias a.s. sehen. Und er hat ihm daraufhin die kleine Flagge für die Bestätigung gegeben und dann konnte er damit winken und alle dachten, er wäre ein Angestellter der Bahngesellschaft. Als der Zug sich bewegte, er ist direkt in den Zug eingetreten und der Zug sollte erst in 10 Minuten abfahren. Hazur zuckte seine Uhr und fragte, es sind noch 10 Minuten, ruft alle zusammen, die Bayat machen wollen. Ein Maulvi Sahib bewegte sich raus und sagte, ich möchte jemand Bayat machen und hier gucken und Bayat machen. Als Hazur zu mir schaute, fragte er mich direkt, möchtest du Bayat machen? Er hat dann daraufhin meine Hand in seine Hand genommen und hat Kalma gelesen und hat viele andere Sachen, dass er nicht Götzen dienen wird oder dass er nicht sich der Lüge bedienen wird. Und die Menschen, die auf der Station waren, die sind ganz plötzlich, haben sich herbewegt und auf der einen Seite der Plattform war alles gefüllt worden. Der Hazur sagte, legen Sie Ihre Hand auf der Schulter von diesem Mann. Alle anderen sollen von seiner Schulter anfassen. Die ersten 5, 6 haben ihn berührt, aber es war eine große Gesellschaft anwesend. Und alle haben sich weiter denjenigen berührt, der vor ihnen stand. Hazur hat seine Hand sehr festgehalten, erklärt er, und sein Turban war weiß gewesen. Er hatte darunter eine Mütze noch an und es sah insgesamt sehr, sehr schön aus. Nach dem Bayat hat Hazur seine Uhr genommen und sagte, es ist noch 1 Minute, es soll nichts Gefährliches passieren. Nehmen Sie die Freunde ein bisschen auf Distanz von dem Zug. Deswegen haben sich die Menschen von dem Zug ein bisschen wegbewegt,
Aber er hat die er hat den Zug festgehalten. Hazur hat sich dann zu ihm genähert und gesagt, möge Allah mit dir sein. Er hat sich dann herunterbewegt von der, es war eine sehr, sehr besondere Situation. So eine Schöpfung kann man nur am Tage der Qiyamah, am Tage der Abrechnung sehen. Wie war es gewesen, die Situation, wie die Menschen, wie die Bäume, wie die anderen Geschöpfe sich in dem Moment der Bayat verändert hatten. Er war 52 Jahre alt, als er Bayat gemacht hat. Also Maulana Sahib erklärt im Jahre 1980, als er 10 oder 11 Jahre alt war, 1880, dass eine große Gruppe von Menschen zusammengesammelt ist und die laufen Schulter an Schulter. Sie haben Gürtel an. Der erste von denen spricht etwas auf Persisch. Und alle versammeln sich in einer festen Burg. Sie sprechen, ich bin derjenige, der die 7 Himmel und die 7 Erden erschaffen hat. Und es ist ein Hinweis auf die neue Erde und den neuen Himmel, die erschaffen werden. Das war ein Traum von ihm gewesen. Und im Jahr 1906 sagt er, mein älterer Bruder, Abdul Hakim Sahib, er war sehr schwer krank gewesen. Und ein Maulvi, der gegen die Jamaat war, hat sich gegen ihn gestellt gehabt. Und in dem Dorf Moja Doda, in der Gegend Sakar Shaka, hat er sehr schlechte Worte dem Messias Islam gegenüber verwendet, und der kranke Bruder hat den Hakim davon abhalten wollen. Als er zurückkam, selbst hat sein Bruder gesagt, ich möchte von diesem Arzt nicht behandelt werden. Er hat den Messias Islam diskreditiert und falsche Worte benutzt. Und auf dem Weg nach Hause ist dieser Mensch an der Seuche, an der Pest gestorben. Und sein Bruder sagte, mit seinem Bruder ist er dann zu einem anderen Arzt gegangen, und die Ärzte meinten zu ihm, ihm kann nicht mehr geholfen werden. Und sein Bruder, sein Gesundheitszustand konnte nicht verbessert werden. Ein Jahr später hat er dem verheißenen Messias a.s. einen Brief geschrieben, und als Antwort hat der verheißene Messias geschrieben, Allah kann auch Tote wieder lebendig machen. Inshallah wird er wieder gesund werden. Und am zweiten Tag nach diesem Brief hat er gesehen, dass das Fieber seines Bruders wegging. Er sagte, du kannst dich aufrecht setzen, und sein Bruder setzte sich. Und er sagte, der Bruder sagte, meine Brust brannte bis jetzt, aber jetzt ist alles wieder kühl. Und er sagt, ich habe meinem Bruder erklärt, ich habe den Verheißenen Messias geschrieben, und er wird für dich Dua machen. Und er sagte dann auf Punjabi, ja, jetzt werde ich nicht sterben. Der Messias hat eine Leiche wieder zum Leben erweckt. Er war vorher nicht Ahmadi gewesen, aber er wollte nichts gegen den verheißenen Messias a.s. hören. Hazrat Sufi Nabi Baksh Sahib erklärt, dass zu dem Zeitpunkt, wo Hazur in die Moschee gekommen ist und ich sein Gesicht gesehen habe, sein gesegnetes Gesicht gesehen habe, habe ich ihn wiedererkannt. Und sofort hat sich in meinem Herzen der Wunsch geäußert, dass ich
dass es genau, nee, hat sich bestätigt, dass es der Mensch ist, den ich im Traum im September 1882 bereits gesehen hatte. Also Maulvi Muhammaduddin Sahib Faiz, der Sohn von Fazluddin Sahib, erklärt, dass er in die Jamaat Ahmadiyya eingetreten ist mit einem Traum, das er erhalten hat, nachdem er sehr oft ein Istikhara-Gebet gelesen hatte. Und als er zum ersten Mal nach Qadian gekommen ist und den verheißenen Messias a.s. sehen wollte, er sagte, Wahi, die Vision oder die Offenbarung, die findet auch statt für eine Biene. Und die Visionen und Offenbarungen haben auch rechtschaffene Menschen erhalten. Er sagte, ich bin nicht hierher gekommen, er sagte, ich möchte nicht diskutieren, ich werde die Vergewisserung bekommen, wenn ich einen wahrhaftigen Traum bekomme, einen Wahrtraum bekomme oder den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam im Traum sehe. Deswegen bin ich gekommen. Und das sollen Sie für mich ermöglichen. Also sagte, machen Sie Istikhara. Und ich fragte, welches Istikhara? Der verheißene Messias erklärte, so wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erklärte, fragt Allah nach meiner Rechtschaffenheit, indem ihr Istikhara macht. Wie denn? Indem ihr Istikhara macht. Das waren die zwei Dinge, durch Istikhara, das waren die zwei Dinge. Dadurch habe ich die Bestätigung bekommen, dass dieser Mensch nicht falsch sein kann. Und 4 Monate, nachdem ich fortwährend das Istikhara gemacht hatte und Allah um Rechtleitung gebeten hatte, hat er diesen Traum gesehen, so beschreibt er das, dass er in eine Moschee gekommen ist. Diese Moschee ist wie die Moschee Mubarak, Masjid Mubarak. Der verheißene Messias ist mit einem erleuchteten und leuchtenden Gesicht in die Moschee gekommen. Und ich sage zu ihm, ich möchte wissen von Ihnen, wie Ihre Behauptung, der Prophet Gottes zu sein, wahrhaftig ist. Und er sagte, derjenige, der kommen müsste, ist gekommen. Das war das Wort. Und ich hatte dieses Wort in meinem Herzen und das war für mich eine Vergewisserung, dass das der Messias ist, derjenige, der angekündigt worden war und gekommen ist. Nach dem Istikhara hat er sehr viele Gebete verrichtet und Duas gemacht. Und er sagte, wenn am Tag der Abrechnung ich gefragt werde, dass warum ich an ihn geglaubt habe, kann ich sagen, oh Allah, ich habe dich angefleht und du hast mir genau diese Zeichen gezeigt und deswegen habe ich an ihn geglaubt. Und der verheißene Messias a.s. hat selbst nur die Bestätigung gegeben, Maulvi Hakim Nuruddin Sahib hat die Fragen oder die Angriffe von anderen beantwortet. Er fragte ihn, ich habe bereits Bayats mit anderen Pir und bekannten Persönlichkeiten dieser Zeit gemacht, muss ich jetzt nochmal Bayat hier machen? Und Maulvi Hakim Nuruddin Sahib erklärte ihm, nein, das sind andere Gelübde, andere Bayats, du musst hier Bayat machen, das ist das richtige Bayat. Einige Verstorbene, über die möchte Hazur noch sprechen. Einmal ist es Muqaddam Mohtaram Fazlur Rahman Khan Sahib, er ist der Emir von der Bereich Rawalpindi. Er ist am 29.
Oktober im Alter von 83 Jahren gestorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war hier gewesen, er war zur Jalsa gekommen und ich hatte ihn darum gebeten, noch ein paar Tage hier zu bleiben. Er war schon länger krank gewesen, aber sein Verstand war sehr scharf gewesen und er hat sehr viele Verantwortung übernommen gehabt. Er war Emir gewesen, er war der Sohn von Abdul Ghafur Sahib, er hat in der Zeit des zweiten Khalifen Bayat gemacht. Und Fazl Rahman Sahib war geborener Ahmadi, er selbst. Er hat in Parachanar ursprünglich wurde er unterrichtet, hat dann in 51 FSC abgeschlossen, ist dann nach Lahore gegangen und hat im Jahre 53, 54 Civil Engineering, also Bauingenieurwesen, abgeschlossen, ein Bachelor darin. Er war an sehr hohen Positionen gewesen. Zu Zeiten seines Uni-Aufenthaltes hat er auch von dem zweiten Khalifen die Position des Studentenführers bekommen gehabt für die Ahmadi-Studenten. Er hat einmal ein Meeting vom zweiten Khalifen mit Nicht-Ahmadi-Studenten organisiert und Hazur sagte daraufhin, als er das organisiert hatte, dass er das nicht schafft, aber dann sagte er doch zum Schluss zu und sagte ihm, er soll das noch organisieren. Und er hat das alles vorher vorbereitet. Und Amir Jamaat Sahib von Lahore hat erst später davon erfahren, dass der Khalif der Zeit, Hazrat Sifat Masih Sani, nach Lahore kommt. Und seit dieser Zeit war er schon in den Arbeiten der Jamaat involviert. Er war auch in Hyderabad in hohen Positionen der Jamaat aktiv und in der Zeit des dritten Khalifen war auch Guide von Amal Ahmadiyya und Guide Ilaka gewesen. Er war auch Qazi von Hyderabad gewesen. War auch Vize-Emir Zilla, also von dem Distrikt. Und 1998, seitdem war er von Hazur zum Emir von dem Distrikt ernannt worden. Er kannte sehr viel, zu jeder seiner Ansprache hat er immer Beispiele von dem Khalifen und von den Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und den Gefährten des weißen Messias zitiert. Morgens, als er immer von zu Hause wegging, hat er alle hingesetzt und hat mit denen zusammen Dua gemacht. Und von Anfang an war das seine Herangehensweise. Er war auch in den letzten Tagen im Krankenhaus gewesen und sobald er bei Sinnen war, hat er seine Hand gehoben und hat alle gebeten, mit ihm in das Dua einzutreten. Zu seinen Hinterbliebenen gehört seine Frau, zwei Töchter und vier Söhne. Alle seine Kinder sind außer Landes, nicht in Pakistan. Seine Schwester war in jungem Alter gestorben und er hat auch ihre Kinder großgezogen. Der Mann von seiner Nichte wurde einmal ermordet und er hat dann organisiert, dass seine Nichte mit dem Bruder des vorherigen Bräutigams heiratet, aber der wurde dann auch ermordet und erlitt den Märtyrertod und deswegen, sie war dann daraufhin zweimal die Frau von einem Märtyrer gewesen. Mubarak Ahmad Sahib, der stellvertretende Emir,
er bestätigt, dass alle, egal ob jung oder alt, in der Jamaat vor Ort, ihn sehr geschätzt haben. Er hatte sehr herausragende Fähigkeiten gehabt und in seiner Zeit als Emir vom November 98 bis jetzt hat die Jamaat Rawalpindi sich sehr weit entwickelt und Rawalpindi Jamaat gehört jetzt zu den bekannten und besseren und organisierteren Jamaats in Pakistan. Die Ursprünge dieser Jamaat gehen auf den zweiten Khalifen zurück. Er war selbst Mitglied von verschiedenen Komitees in der Zentrale und auch lokal. Er hat auch die Historie der Jamaat Rawalpindi verschriftlichen lassen. Viele Stunden musste er, obwohl er sehr alt gewesen ist, dafür hinsetzen, hat sich das alles angehört, hat das korrigiert und das dann bestätigt. Die Jamaat Ahmadiyya Rawalpindi hat ein Khilafat Jubilee Souvenir herausgebracht. All das geht auch auf ihn zurück, all die Arbeit, weil er all die Männer und Frauen, die dazu was schreiben wollten, motiviert hatte, indem er sie persönlich auch anrief und hat sie dazu motiviert, auch dazu was zu schreiben. Im Jahr 1998, als Khalifatul Masih Rabi ihn zum Emir des Distrikts Rawalpindi machte, davor war er schon Naib Amir gewesen. Es war eine Veränderung in der Imarat. Also sagte, ich war zu dem Zeitpunkt Nazir Allah und ich wusste, dass er mit Rabi bereits als Guide Khudam Ahmadiyya gearbeitet hat. Viele Namen waren nicht vor ihm gewesen, und Hazur Khalifatul Masih Rabi hat Hazur Khalifa Waqt Ayyadullah Ibn Nasr Aziz damals darum gebeten, als Nazir Allah einen Namen vorzuschlagen. Und als er den Namen geschickt hat, hat Khalifatul Masih Rabi bestätigt, ja, ich kenne ihn. Und er ist ein sehr aufrichtiger Mensch und er wird diese Arbeit richtig durchführen. Und daraufhin hat er auch diese Arbeit ernsthaft umgesetzt. Er hat stets seine Verantwortung auf besondere, noble Art und Weise ausgeführt und ist denen gerecht geworden. Und er war er wusste, wie man die Zeichen der Zeit und die Hinweise des Khilafat für sich interpretiert und wie man danach lebt. Nach dem Jalsa habe ich ihn darum gebeten, dass er noch eine Weile hier bleiben soll. Und seine Frau wollte nicht unbedingt hier bleiben, aber er war sehr stolz darauf zu sagen, nein, ich werde hier bleiben, solange sie wünschen. Und vielleicht war das so, dass sein Janaza auch hier verrichtet werden sollte, so ist das jetzt auch passiert. Er hatte eine sehr enge Verbindung zu Dr. Nuri Sahib. Dr. Nuri Sahib sagt, ich habe ihn aus vielerlei Hinsicht gekannt. Er war auch ein guter Freund, ein sehr enger Freund. Und Dr. Sahib hat auch mit ihm als Naib Emir, als Vize-Emir bereits gearbeitet. Und als Arzt war er auch sein Leibarzt gewesen und von allen Perspektiven sagt Dr. Sahib, habe ich ihn gesehen, er war ein besonderer Mensch, der sehr, sehr viele Talente hatte. Er war sehr standfest in seinem Glauben und in seinem Gehorsam und der Liebe zum Khilafat. Alles, was er getan hat, war nur für die Jamaat. Er hat auch das Wheelchair, einen Rollstuhl genutzt. Die letzten 2-3 Jahre war er auf dem Rollstuhl. Er hat sich nie darüber aufgeregt. Er hat
allen, die es bedurften, Arme, auch Studenten, auch andere Leute, die zum Beispiel Weise waren und so weiter, die hat er unterstützt, hat alle in der Jamaat zurechtgewiesen, wenn sie was von ihm wissen wollten, hat er die aufgeklärt. Er hatte mit dem Khilafat ein wahrhaftiges, liebevolles Verhältnis und er wollte den Glauben über die Religion stellen. Das war sein Herzenswunsch für sich. Seine Liebe seinen Mitmenschen gegenüber war manchmal besser als die eines Vaters. Und so sagt Huzur auch, sollte der Umgang von Emiren mit ihren Jamaat-Mitgliedern lokal sein. Auch die Qaidin oder die Sadran sollen darauf achten. Und der Berichtende schreibt, dass er wie ein Sohn für ihn war und so agiert hat, als ob er ein Sohn war. Qaid Sahib schreibt, dass Amir Sahib Marhum, dass Allah ihm sehr besondere Fähigkeiten für die Anführung von einer Gruppe hatte. Er wusste, wie er die Talente eines Einzelnen ausnutzen konnte und ihn diese bestmöglich in einer bestimmten Aufgabe einbringen konnte. Zu der Khudam al-Ahmadiyya war er besser als ein Vater gewesen und der Qaid Khudam al-Ahmadiyya schreibt, dass der Amir Sahib eine besondere Rolle bei dem Erfolg der Khudam al-Ahmadiyya in den letzten 10 Jahren spielt. Er hat bei guten und schlechten Situationen in der Jamaat sich sehr, sehr schnell darum gekümmert. Qaid Sahib sagt auch, er sollte mehrere Bauten oder Bauprojekte überwachen und jemand sagte zu Amir Sahib, es wird sehr viel Geld dafür ausgegeben, aber Amir Sahib sagte, wenn ein Ahmadi stirbt, das können wir nicht verantworten, wir müssen diese Vorbereitungen richtig treffen. Und wie können wir dem Kalifen gegenübertreten, dass wir sagen, dass wir wegen wenigen 100.000 Rupien das Risiko eingegangen sind, dass hier jemand da irgendwie stirbt? Möge Allah ihnen auch die Möglichkeit geben, möge Allah es ermöglichen, dass die Situation in Rawalpindi sich verbessert. Wenn die Jamaat sich versammelte, hat Amir Sahib die Möglichkeit, die Jamaat über aktuelle Ereignisse zu unterrichten. Und in unterschiedlichen Halkas, weil die Hauptmoschee versperrt worden war, man konnte sich nicht an einem Ort treffen. Deswegen sollte man lokal, Fazl Rahman Sahib als Emir sollte an verschiedenen Orten gehen und dort mit den Menschen sprechen, damit der Kontakt aufrechterhalten bleibt. Er selbst wollte allerdings nicht dorthin gehen, wo sehr viele Stufen zu erklimmen waren, weil er Schwierigkeiten hatte mit seinen Knien. Amir Sahib sagte, ich habe meine Freunde sehr lange schon nicht gesehen und wollte unbedingt nach Mari, wo letztlich auch sehr viele Treppenstufen gewesen sind. Aber er sagte, er möchte unbedingt seine Freunde treffen und ist trotzdem dahin gegangen. Ein Amtsinhaber der Zentrale sollte nicht die Erwartung haben, dass man ihn großartig respektiert, aber der Einzelne soll diesen Amtsinhaber respektieren. Einmal war es Sadr Sahib Khudam al-Ahmadiyya in Pindi gewesen und Sadr Sahib sagte, ich komme auch. Er sagte, nein, Sie kommen nicht, bleiben Sie dort, wo Sie gerade sind und ich komme, um Sie zu besuchen.
Als er dann hierher gekommen ist, hat er regelmäßig den Kontakt zu Qaid-Sahib gehabt und hat ihn immer wieder zurechtgewiesen und hat ihn immer wieder von ihm erwartet, dass er ihm berichtet, was die Situation ist, dass das Jahr von Tariqa Jadid endet und was haben sie dafür unternommen und all die Dinge. Die Position in Tariqa Jadid ist sehr gut. Die Jamaat Pindi hat sich sehr weit entwickelt. Mashallah, aber so sagt, darüber werde ich nächste Jumma berichten. Die zweite Mitteilung ist, Mohsen Mahmud Sahib, er ist afrikanischer Ahmadi. Er ist am 19. Oktober im Alter von 84 Jahren verstorben. Er hat im Jahr 1958 Bayat gemacht und war seitdem Ahmadi gewesen. Und nachdem er Ahmadi geworden ist, hat er sehr viele Schwierigkeiten auf sich genommen und hat sie aber trotzdem überwunden. Er war auch Sekretär Tabligh gewesen. Seit länger als 15 Jahren war er auch Sadr Jamaat New York. Er wollte immer Tabligh machen. Das war für ihn wie, er war verrückt nach Tabligh. Überall, wo ein Tabligh-Programm war, hat er seinen ganzen Tag dafür mit aufgeopfert. Er hat Tahajjud und das Gebet regelmäßig verrichtet, war sehr zurückhaltend, sehr liebevoll, aber auch sehr humorvoll und moralisch auf einem sehr, sehr hohen Niveau. Er war ein rechtschaffener Mensch, der auch um die Rechte der Armen bedacht war. Er hat das System der Jamaat gekannt und danach gelebt und hat mit den Muballighin der Jamaat ein sehr inniges Verhältnis gehabt. Er war in jeder Sitzung der Jamaat anwesend, hat immer bei der Frage, wenn Verbesserungsvorschläge erwartet wurden, hat er auch seine Vorschläge gegeben, war sonst immer sehr ruhig und zurückhaltend. Er hat in der Moschee Masjid Rahman jedes Jahr Blumen gepflanzt und das ganze Jahr über sich darum gekümmert. Als er im Jahr 2005 von Hazur darüber mitbekam, dass Hazur erwartet, dass in der Nizam Wasiat eintreten soll, wurde ihm erklärt, er soll 1/10 zahlen. Er sagte, ich zahle bis jetzt schon 20% meiner Chanda, aber er wollte Chanda zahlen. Er hat sofort Wasiat gemacht. Und es wird gesagt, obwohl er Rentner war und nur von seiner Pension lebte, aber sein Chanda war in der Jamaat immer am meisten, sogar mehr als von denjenigen, die gearbeitet haben. Möge Allah die beiden Verstorbenen segnen und denen eine hohe Stellung in seiner Gunst und im Paradies gewähren. Auch der afrikanische Ahmadi, ihm sind seine Hinterbliebenen, ist seine Frau und er hatte leider keine Kinder gehabt. Möge Allah es ermöglichen, dass die rechtschaffenen Taten, die er vollbracht hat, dass sie weiter wirken und fortwähren und auch die Nachkommen und Nachfahren von Fazl Rahman Sahib, dass sie auch weiterhin eine sehr enge Beziehung zur Jamaat haben. Das Namaz-e-Janaza von beiden wird jetzt im Anschluss stattfinden. Das Janaza Hazir mit Anwesenheit ist von Fazl Rahman Sahib. Alle sind gebeten, in der Moschee zu bleiben. Hazur wird alleine aus der Moschee rausgehen. Und das andere Janaza ist Janaza Raib. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر